Guet. Oh. Ich has jetzt lange allein lo. Nein. Du willst es gar nicht. Okay. Kupfer für mich. Ein bisschen mehr Kupfer. Ein blaues Slime. Die halten sicher mehr aus oder so. Wieso ist es eigentlich so, dass in jedem Spiel Slimes die ersten Gegner sind, die man hat? Gut, ihr verpuppert euch nicht. Und auch gut, dass ich mit dem Schwert gegen Zeug kann schlagen, ohne dass es mich Ausdauer kostet. Stirb! Könntet ihr bitte sterben? Dankeschön. Und da noch ein bisschen Eisen. Wow, zweimal Tick da. Ich komme. Ja, doch, muss ich fast. So. Okay, das ist alles ein Tick das gewesen, was da haben. Der Nasenblüte oder so. Oh nein, das arme Ding. Oder was ist das gewesen? Ich bin sehr merkwürdig gewesen. So. Ich habe noch ein bisschen Kupfer bekommen. Ah, really? Gut. Abgang. Einmal Abgang für mich, please. Komme ich da durch? Komme ich tatsächlich gut. Ich frage mich, wenn das der Zeitpunkt kommt, wo ich nicht mehr weiterkomme. Weil der wird wahrscheinlich kommen. Oder es wird wahrscheinlich ein Stein sein, den ich nicht kann abbauen kann. Ich frage mich, ob das was nützt, wenn ich da Fackeln platziere. Ich meine, das sieht aus wie etwas Neues. Was ist jetzt da drin? Ja, du willst gar nicht schlafen, das sieht nur so aus Topaz. Und schon wenn wir uns wenigstens noch bis zum nächsten Level schaffen. Oh. Ja. Yes! Ding Dong und Kiste. Stahlschwert! Awesome, geil! Was haben wir da hinten? Da können wir wahrscheinlich noch Fische auf irgendeine Art und Weise. Haben wir das noch? Vielleicht schaffen wir es ja, bevor wir müssen schlafen. Weil wir brechen wahrscheinlich zusammen, sobald wir müssen schlafen. Und? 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 Ja. Ja. Oh wow. Da, Trash in Trash, würde ich sagen. Ja, wir schlafen eh ein, sobald wir schlafen sollten, von dem her. Wir haben jetzt das Ding. Fuck. You're starting to feel exhausted. Nein, wirklich. Für das habe ich ja die Cola-Dose bekommen. Sure you do. Yes, please. Let me drink it. Und dann machen wir weiter. Bis zum Morgengrauen. Ich glaube, da innen hat's nichts Gescheites. Oder vielleicht nicht mit dieser Angelrute. Ja, Triebholz. Und wir pennen. Yes, wir haben aufgelevelt. Mining. Neues Crafting Recipe. Staircase. Ich kann eine Staircase machen. Da komme ich aber schon relativ krass schnell runter. Das kommt. Nein. Okay, also ich kann das nicht dort rein tun, wenn es wieder rein tun. Das. Weit Algea. Okay, Wolle, Slime, das nicht. Ass, der Günther wett etwas von uns. Amethyst, Blacksmith wett etwas von uns. Das kommt da rein, das kommt da hin, das verkaufen wir. Günther und Blacksmith. Und ich würde sagen, das ist dann auch schon gewesen mit der Folge. Ah, und natürlich das dann auch. Lieber Kuma. Ah. Lieber Kuma. Letzte Nacht hat ein Joja Teammitglied herausgefunden, dass du ohnmächtig geworden bist vielleicht. Ein medizinisches Team ist ausgesendet worden, um dich heimzubringen. Wir sind froh, dass du okay bist. Dir sind 60 Gold in Rechnung gestellt worden für den Service. Okay, es kostet was, das heißt, das machen wir nicht mehr. Morris, Joja Customer Satisfaction Representative. Also wir noch kurz das da machen. Machen wir D, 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 D. Ups, leeres Feld gießen ist schon immer gut. Trotz gießen sollte man wieder mal. Nein, ich mach doch nochmal Witz, oder? Nein. Und das Küche, das Küche. Gut. Und wir sind ab nach Hause oder so ähnlich. Nein, ab nach rechts. Nee, lassen wir das mal. Ah genau, was ich mich gefragt habe. Staircase. Kostet. Ah, okay, es kostet 99 Steine. Das heißt, ja. Es ist verdammt teuer. Auch wenn es einem quasi komplett abbringt. Es ist verdammt teuer. Okay, ich würde sagen, wir tun mal noch warten, bis die da geöffnet haben. Da kann man ein bisschen fischen währenddessen. Oder? Der hat sich auch erst am 9 geöffnet. Ah ne, der hat jetzt schon geöffnet, krass. Donate to Museum. Ein Amethyst. Nein, irgendwas. Das ist kein was. Okay. Wir können irgendwann nochmal mal all die Dinger da anschauen. Keine Angst. Aber der, glaube ich, ist um 9 Uhr. Ja. Das wir können noch ein bisschen fischen. Mit unserer schönen Bambusrute. Und. Ja. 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 Kann ich dich anlegen? Nein. Aber ich kann sie fortwerfen. Das macht man eigentlich mit Trash. Gut, dann wir nochmal fischen. Das ist nämlich noch. Es ist ja 9, okay, egal. Einmal fischen können wir schon noch. Was? Ja. Hit! Yeah, ich habe sogar noch einen Schatz gefunden. Geil! Und perfekt! Sunfish. Bloß ein Schatz! Okay, 8 Kupfer, aber geil! Ein Schatz! Das hat sich jetzt tatsächlich gelohnt. I like that Spiel. Process Geos. Funk. Funk. Kupfer, okay. Funk. Was auch immer das ist. Der Gunther kann man sicher mehr drüber sagen. Und noch ein bisschen Kohle. Danke für das Ganze. Nein, das kann ich nicht. Kann ich nicht mit dir reden, oder? Dankeschön. Upgrade. Ah, stimmt, für das brauche ich auch wieder so viel Gold. Aber nur 5 Kupferbarren jeweils. Und die haben wir relativ schnell zusammen. Was hast denn du mit dem Shop? Iron Ore. Ja, ich Ich meine, das finde ich wahrscheinlich selber noch. Das finden wir selber noch. Ich sag, das finden wir selber noch. In der Geduld liegt die Kraft oder irgend sowas ist doch gesehen. Aber du willst sicher wieder an der Günther. Einmal irgendwas und nochmal einmal etwas. Ups. Da so. Und ich habe noch keinen Reward verdient. Schade, schade. Wir können doch mal noch schauen, was man da noch so hat. Was das alles ist. Ein Dwarfish Helm, also ein Zwergehelm. Es ist einer von den Helmen, wo normalerweise von Zwergen getragen werden. Dicke Metallplatte schützen sie vor herabfallenden Trümmerteile und Stalaktiten. Was haben wir denn da? Quarz, ein klarer Kristall, normalerweise in Minen und Höhlen gefunden. Amethyst, violette Variante von der Quarz. Erdkristall. Resinous, keine Ahnung, was das heißt. Substanz in der Nähe von der Oberfläche gefunden. Topaz, ein relativ unseltener, üblicher, was doch teure, aber doch blablabla, relativ unselten, aber trotzdem relativ teuer wegen seiner Schönheit. Was haben wir da noch? Nekoite. Oder Nekoit. Ich sag einfach immer Neko. Tja, das bin ich halt. Okay. Also die delikaten kleinen Splitter formen kleine pinke, jetzt mal als eine Art Blume, Meadow. Interessant, habe ich nicht gewusst. Machen wir mal das Lagerfeuer aus da. Kann man nicht, schade. Schade, schade. Okay. Ja, aber ich würde sagen, das war für die Aufnahmesession. Wieder einmal. Ich werde jetzt nochmal schlafen, damit es auch speichert, was wir da gemacht haben. Und falls es euch gefallen hat, lasst doch einen Kommentar da. Falls nicht auch. Ich freue mich auf alle Fälle. Ich werde noch ein Geschenk geben. Oh, it's for me? Thanks! We're very lucky to have a library in such a small town. Das ist so, ja. Was du willst mir noch mehr sagen? Ich glaube, das haben wir schon mal alles gehabt. Wenn du in einem Buch verloren bist, ist es einfach, die Realität zu vergessen. Vielleicht ist das der Grund, warum dass ich das Lesen so liebe. Vielleicht, wer weiß. Ja, super. So. Sunfish. Das ist immer lustig. Macht denn da irgendwas Krasses? Nicht wirklich. Ein Common River Fish. Aber trotzdem. Wenn es perfekt geschafft ist, auch schon etwas. Okay. Das kann rein, das kann rein, das kann rein, das kann rein, das kann rein. Ja, das kann auch mal rein. Oder? Ja, lassen wir es mal nicht da. Gut. Also. Schreibt einen Kommentar, lasst ein Like da. Falls es euch gefallen hat. Kommentar könnt ihr immer schreiben. Konstruktive Kritik ist immer gern gesehen. Und ich würde sagen, bis zum nächsten Mal bei Stardew Valley. Tschüss. Hallo Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Aufnahmesession von Stardew Valley. Ich habe das schon ein Weile nicht mehr gespielt, weil ich sehr viel aufs Mal aufgenommen habe letztes. Und ich muss jetzt erst mal wieder schauen, was genau wir da für verschiedene Sachen können machen. Farmer Kuma, I have a request for you. I need fresh cauliflower. Also, das weiße Zeug Blumenkohl. Blumenkohl ist es, glaub ich. For a receipt. Oder Recipe. Ich bin mir nicht ganz sicher, welches welches ist. Receipt ist, glaub ich, Cassel. I want to make. Could you bring me one? Ich glaube, ja. Ich glaube, das haben wir sogar da. Das hier ist, glaub ich, Cauliflower. Und das ist Parsnip. Immer noch. Oder haben wir, glaube ich, Cauliflower. Falls es sich mal wird also. Es sieht einfach immer aus, als würde es Wasser gießen. Und ich denke dann immer, er hat Wasser gegossen, obwohl er eigentlich Wasser aufgenommen hat. Aber ja. Okay. Da noch und da noch. Nice, danke schön. Dann nehmen wir die Pflanze. Oh! Ohne! Nice! Das nenne ich nice, nice. Güsse, Güsse, Güsse. Die andere Güsse. Unsere Energie ist zum Glück relativ hoch. Kann man da zwischendurch? Nein. Da kann man dafür drüber laufen. Ich finde es so cool, dass man durch die Türen laufen kann. Ich habe letzthin, weil ich ja das Spiel quasi im Moment mal. Ups. Options. Ambient. Footsteps. Music. Ist doch ein bisschen laut, finde ich. Jedenfalls für mich. Ich hoffe, für euch ist es nicht allzu leislich. Und Sound mal noch ein bisschen runter. So. Muss das irgendwie bestätigen oder so? Ich glaube nicht. Das tut von allein. Ja, gut. Also ich kann, weil ich ja das Spiel als Let's Play mache, kann ich nicht so oft spielen, wie ich gerne würde, weil schon einfach viel zu viele Folgen und passiert nicht anders. Aber ich habe halt angefangen, mein alte Harvest Moon auszugraben auf dem DS. Oh Gott, die Zeiten. Und haben dort halt ein bisschen. Wir können mal schauen, was wir für Quests haben. Social Map, das ist irgendwie nicht. Haben wir nicht irgendwie Quests? Ah, da. Mit F. F. Cauliflower, ja. Das kann man da bald mal bringen. Deeper in the Mine, das kann man jetzt mal anschauen. Raising Animal, a Coop kann man, glaube ich, noch nicht machen. Müsste ich machen noch mal kurz schauen. Weil, ja, ich habe mein alte Harvest Moon ausgraben und es ist ähnlich. Natürlich nicht so gute Grafik und die Steuerung ist ein bisschen hakelig, vor allem weil mein DS mittlerweile ein bisschen nicht mehr so der, hallo? Nicht mehr so der frischeste ist. Ah, mit Rechtsklick. Okay, morgen hätte Shane Geburtstag, das können wir uns nicht. Ich will gerne die Quest da anschauen. Help wanted! Looking for the. Ist das genau die gleiche? Looking for delicious cauliflower. I would be so happy if someone delivered one to me. George. Okay. Ja, nehmen wir mal an. Ich hoffe, wir können Cauliflowers ernten, bevor 2 Tage. Maybe, vielleicht schaffen wir es, die zu ernten, bevor wir. Also vielleicht sind sie ausgewachsen, wir können sie ernten, bevor die Quest abläuft. Was sehr cool wäre. Falls ihr es noch nicht gemerkt habt und vielleicht auch meine anderen Videos nicht gesehen habt, ich habe ein neues Mikrofon, was ich übelst geil finde. Meine Stimme sollte jetzt sehr viel klarer, lauter und ohne Rauschen sein. Also beziehungsweise lauter ohne Rauschen, weil früher, wenn ich sie lauter gestellt habe, hat es angefangen zu rauschen. Das ist sicher auch ein Parsnip oder irgend sowas. Nein, irgendwas anderes, irgendeine Zwiebel oder so. Aber ich glaube, wir gehen mal in die Mine. Einfach, ich weiß nicht, ich mag Mine. Dann können wir die Quest abschließen. Hallo? Ah, Rechtsklick. Ich muss mich zuerst wieder an das Spiel gewöhnen. Es ist nicht so einfach, wie man denkt. Was ist schon wieder? Ist das ein Hammer? Das ist ein Hoe. Axt. Spitzhacke. Wir haben eine Spitzhacke, genau. Please? Dankeschön. Weil in Harvest Moon hat man einen Hammer und da hat man eine Spitzhacke. Stirb, stirb, stirb! Stirb! Nein, du willst es gar nicht. Ah, nice. Und wir haben Sap bekommen. Ich glaube, das ist Harz. Da hat es nichts drin. Ich glaube, wir müssen anfangen, Sachen kaputt machen. Ich meine jetzt eigentlich nicht. Wo kommst du her? Hat gerade so hinten irgendwo an. Das ist doch von irgendwo dahinter gekommen. Ich will mich doch verarschen. Ich bräuchte mal irgend sowas wie eine Map oder so. Da kannst du nirgends an. Sehr merkwürdig. Sehr, sehr merkwürdig, okay. Dann machen wir mal. Ach, ich hätte vorne ja noch ein besseres Schwert. Mann, bin ich doof. Ein paar Steine kaputt schlagen. Weil, wieso nicht? Irgendwo wird schon Stecke drunter sein. Hoffe jetzt mal. Vielleicht unter dem. Auch nicht. Ah, da. Nice. Unsere Energie langt noch ein Weile. Das finde ich cool. Wir haben noch nicht so viel zum Bewirtschaften kann momentan. Vielleicht sollten wir wieder mal ein paar Sachen anpflanzen. Well, ich habe jetzt nicht geschaut, ob es dort oben im Stockwerk noch irgendwas hat. Etwas Nützliches. Was bist du für ein fetter Schleimblob? Komm da, stirb, stirb, stirb. Gottverdammt. Oh Gott. Oh Gott. Nein. Ich stehe jetzt einfach da und warte, bis die mich reinlaufen. Ja, das war sehr geschickt gewesen. Sehr geschickt. So viele Slimes! Da hinten hat es nichts, oder? Ja, das ist ein Sackgasse. Da jetzt auch nicht. Was sind wir jetzt in Schleim Caverns? Oder was? Mann, ich verliere viel zu viel Leben. Ich muss mir eine Taktik überlegen gegen die Schleims. Vielleicht einfach also Button Mashing ist vielleicht nicht die Geschichte gegen die Slimes. Okay, da jetzt schon. Was machst du? Ah, ich kann mich nicht drehen. Da, gut. Ja, komm, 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 komm. Hui. Bitte irgendeiner von diesen Blobs lässt noch nicht stecken können. Aber man braucht einfach genug Platz und dann kann man immer nachlaufen. Einmal schlau nachlaufen, einmal schlau nachlaufen, einmal schlau. Ups. Tatsache. Das funktioniert tatsächlich so. Okay. Das war mucho Schleim. Tod. Todness. Gottverdammt, wo ist das Scheiß? Der ist sicher, der Schleim droppt sicher die Stege. Wie auch immer ein Schleim Stege droppen kann. Oder er appeared irgendwo. Unter der Stege, natürlich. Oh Gott. Nein. Stirb. Du musst sterben, bevor du zu so einem grusigen Viech wirst. Okay, gehen wir da durch. Gehen wir nach rechts. Da auch nach rechts. Und rechts. Und weiter rechts. Ich habe eine Geode bekommen. Die kann man noch wieder beim Typi eintüscheln. Gegen irgendwas Komisches. Okay, jetzt kannst du bitte aufwärts schlagen. Dankeschön. Was bist du? Tot bist du, okay. Okay, ja, Gott. Oh, holy shit. That's a lot of stuff. Ich glaube, ich habe nicht genug Inventarplatz. Well, ich weiß nicht, Fiber ist nicht wirklich notwendig. Okay, dann gehen wir mal auf die andere Seite. Vielleicht haben wir dort noch irgendwas Cooles. Was habe ich denn eigentlich da aufgelesen? Was ist das? Ein Amethyst. Haben wir, glaube ich, schon im Museum abgegeben. Wenn ich mich nicht täusche. Könnte mich natürlich irren. Wie gesagt, ich habe das Spiel schon ewig nicht mehr gespielt. Holy shit, ich habe doch vorhin mal angefangen, über Harvest Moon zu erzählen und habe es gar nicht fertig gemacht. Was ich eigentlich wollte sagen ist, dass in Harvest Moon kann man nicht durch Pflanzen durchlaufen. Durch gar keine. Also nicht die kleineren und auch nicht die hochwachsenden, sondern einfach gar nicht. Und da kann man halt durch die kleineren durchlaufen und nur die hohen, zum Beispiel eben Bohnen, sind solche, wo nicht kannst durchlaufen. Und das finde ich noch cool. Weil es gibt ja keinen Sinn, dass du nicht durch alle Pflanzen durchlaufen kannst. Und in Harvest Moon musst du darum auch deine Felder zwei weit, also immer nur zwei breit machen, weil alles andere, ja, hat eigentlich keinen Sinn, weil du ja nicht an deine Pflanzen rankommst. Das heißt, du kannst sie nicht gießen und auch nicht ernten. Irgendwann kannst du sie gießen, weil du geilere Spritzkannen bekommst, aber woher und wo? Ja. Haha. Bugmeat. Oh, Stecke. Nice. Auf welcher Etage sind wir? 25. Oh, das kann natürlich nicht dauern. He? Okay. Du musst sterben, bevor du dich verpuppst. Ihr müsst alle sterben, bevor ihr euch verpuppt. Oh, und nein! Oh, fuck. Ja, dann halt. Komm, alle, los. Tot. Tot und zwei Stecke. Ihr wollt mich doch verarschen. Ihr wollt mich doch verarschen. Welche nehmen wir? Nehmen wir die, die gefährlicher war. Okay. Dann gehen wir halt nochmal einsammeln. Ich meine, eigentlich wollen wir ja tief runter. Das heißt, wir nehmen jetzt einfach alle Stecke und tun nicht zwingend. Das sind wir doch schon mal gewesen. Das sieht aus wie unsere Fackeln. Nur ich kann Fackeln so behindert platzieren. Ha, interessant. Ja, ich bin noch ein bisschen verkältet. Also verkältet, mein Hals ist einfach ein bisschen komisch. Vor allem, wenn ich halt so lange muss reden, wie beim Let's Play. Aber, was nimmt man nicht alles auf sich für sein Hobby? Ja, komm noch. Du stirbst jetzt. Los! Dankeschön. Okay. Was? Was? Ich hätte dich verfehlt. Ich will gerne nicht sterben. Weil das geht wahrscheinlich auch ein Penalty. Also, ein Penalty. Und ich weiß gar nicht, was das auf Deutsch heißt, aber ihr wisst, was ich meine. Hoffe jetzt mal. Okay. Kann ich den... Tatsache, ich kann den kaputt machen. Das ist immer geil. Schleim, du tot. Und Cave Carrots. Kann ich die eigentlich essen? Let's test. Eat Cave Carrot. Yes. Macht das irgendwas? Oh, Tatsache. Yes, please. Let me eat some stuff. Und nochmal eine. Huibu. Jetzt sind wir wieder voll ausgerüstet. Aha. Okay. Und so. Haben wir da hinten irgendwas? Irgendwie nicht so, eher so einen komischen Wurm wieder. Autsch. Und tot. Und eine Geode. I'm sorry. Das hätte müssen sein. Ich habe mich möglichst weit weggedreht, aber das Mikrofon ist halt so verdammt gut, dass ich das trotzdem höre. Und ich habe also keinen Mute-Schalter. Und ich habe auch irgendwie kein so ein Mischpult, wo ich es könnte handmuten. Von dem her, I'm sorry. Ja, hallo? Hallo? Ah, wir hätten so einen super Quarz. Ja, essen wir doch mal ein paar Algen. Und Parsnip können wir auch essen. Dann haben wir, ich meine, wir haben nur eine davon. Let's eat the Parsnip. Nom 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 nom. Und nehmen wir das auf. Dankeschön. Dann machen wir das kaputt. Und bekommen einen Stein. Nice. Und jetzt machen wir einfach Stein kaputt, bis wir den Ausgang finden oder so. Wieder mal. Ach ja. Aber man muss sagen, die, was ist das? Gold? Topaz. Rolle. Oder so. Ah, so. Super. Was könnt ihr wegwerfen? Das könnt ihr wegwerfen. Weil, wer braucht das schon? Rolle! Und wir sind irgendwo, wo wir schon mal gewesen sind, glaub ich. Okay. Bitte sterbt, bevor ihr euch verpuppt. Danke. Der ist, glaub ich, knapp davor gewesen, sich zu verpuppen. Du willst schlafen? Oh, vielleicht sollte ich wirklich schlafen. Wo sind wir denn? 29. Ich würde eigentlich noch die zum nächsten Lift finden. Lifty.